Hallo meine Freunde und herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal. Heute habe ich etwas ganz Spezielles für euch, denn heute werde nicht ich einen Mikroscaler testen. Heute testet mein Mann, der keinen Heli fliegen kann. Und heute testen wir, ob das neue Produkt, was ich reviewe, bei ihm überlebt. Also, bleibt dran. Mein letztes Video mit der kleinen Mini-Apache war ein durchschlagender Erfolg und ich habe so das Gefühl, dass kleine Mikroscaler für euch tatsächlich interessant sind. Vor allen Dingen, wenn sie Features haben, die es ermöglichen, langsam das Fliegen zu lernen. Und Razordon Flash war so nett und hat mich gefragt, ob ich Interesse hätte, einen noch kleineren Scaler in Form einer EC135, wir sprechen von ungefähr dieser Größe, zu reviewen. Und dieser Heli soll sogar noch anfängertauglicher sein, sprich, mir wurde gesagt, er kann alleine abheben, er kann alleine landen und er hat einen optischen Höhensensor. Hier ist das gute Stück. Und er hat die großartige Aufgabe, dieses Statement zu testen. Ist dieses Ding wirklich anfängertauglich oder nicht? Ich bin sehr gespannt. Ist wie Weihnachten ohne Weihnachtsmann. Ich würde sagen, wir fangen an mit dem Unboxing. Felix darf jetzt aus Sicht eines absoluten Anfängers, der sich so ein Ding gekauft hat, selbst in die Box gucken, selbst herausfinden, ob alles richtig programmiert ist. Und er darf auch selbst herausfinden, wie funktioniert das Akkuladegerät, wie nehme ich das Ding in Betrieb. Und wir werden sehen, ob das funktioniert. Ich bin als kleine Hilfe natürlich immer dabei, aber ich werde erstmal versuchen, meine Klappe zu halten. Können wir bitte kurz einmal wertschätzen, dass das Felix' erster YouTube-Auftritt ist, wo er wirklich eine Hauptrolle einnimmt? Links. Überlebt. So, jetzt gucken wir uns mal hier erstmal die Box an. Was haben wir denn hier? Ihr seht hier ganz schön 5-Blatt-Kopf und ein Fenestron. Ich bin sehr gespannt. Aha, was haben wir denn hier noch alles? Das sind wohl die verschiedenen Modelle, die es gibt. Der hier sieht ja sehr interessant aus. Dann, do your thing. Ganz aufgeregt. Hey, du bist ja rot. Verarscht. Denk daran, schön alles zu kommentieren, was du dir denkst. Ja, jetzt gerade denke ich C190. Ein echter 5-Blatt. Nee, was schön. Haben wir auch einen echten Fenestron? Tatsächlich ein echter Fenestron. Und hier sieht Mit man auch extra Motor. mit dem kleinen Brushless-Motor. Und was macht er auf dich für einen Eindruck? Ja, hört solide an. Guter Jahrgang. Für deine Riesenpratzen natürlich. Wegwerffernbedienung. Das ist Extrablatt. Es sind 5. Das ist ja fantastisch. Das heißt, du kannst sogar einen Satz kaputt machen. Und, das kenne ich von Mission Impossible. Hier reingucken. Du meinst Man in Black. Man in Black, genau. Was ist es? Irgendein Akku. Ein Käbelchen ist dabei. Nur zum Schrauben. Ehrlich gesagt, solltest du erst mal rausfinden, wie du den Heli lädst, bevor du mit dem Sender rummachst. Hey, mit dem Sender rummachen. Ja, rummachen ist dein Ding. Ja. Und was die meisten Männer ja nicht können, und du bist gerade das Paradebeispiel dafür, Anleitung lesen, es wird überbewertet. Ne? Ich wollte nur mal sagen, da ist eine dabei, die könnte dir vielleicht Das helfen. ist der klassische Entdeckergeist, Schätzelein. Dann hat der irgendwo hier die Nabelschnur. Nee. Tja, Gehen wir zur ist das die chinesische Variante, die du gerade liest? Weiß nicht, ob die dir so viel hilft. Wir haben hier immer bunte Bilder dabei. Da laden. Akku kommt vorne rein. Get to the chopper, So, was haben wir hier noch? Explosionszeichnung. Im Falle einer Komplettzerstörung. Ich hoffe mal, ich muss das hier nicht alles machen nach deinem ersten Flug. Chopper goes down. Gut, dann erklär mir doch mal, wie lädst du den Akku? Ja, am Laptop. Ich habe keinen Laptop, also kann ich den nicht laden. Zeichnung hat ganz klar gesagt, Akku an den Laptop stecken. Also kauft euch erstmal einen Laptop, bevor ihr das Ding kauft. Osama Bin, den da. Ja.
lädt. So. Hallo, ich bin's, Heli. Der ist super, der Heli, ja. Auf jeden Fall. Okay, Abgabe dran für LED. F. N. Piep. Da braucht man keine Anleitung für. Und da kommt jetzt der ganze Block rein? Da kommt der ganze Block rein. Ich denke, der ist auch so halbwegs geladen. Ne? Nein, Felix. Akku immer komplett vollladen, bevor du ihn reinsteckst. Okay. Du hast dich jetzt vor der Funke erschrocken. Gestandenes Mannsbild. Das ist meine feminine Seite. Also, Funke an. Der da hat gesagt, tut blinken. Und wenn Akku drin ist, tut blinken. Dann einmal bup, einen Stick nach unten ziehen und dann tun die kommunizieren. Und dann leuchten die durchgehend. Und dann ist er gekoppelt. Wenn er gekoppelt ist, kann man beide so nach unten ziehen und dann startet der angeblich. Ich möchte kurz beweisen mit einem kurzen Testflug. Erstens, ich möchte gucken, ob alles wirklich funktioniert. Und zweitens ist das der kleine Vorbeweis dafür, dass Felix sich nachher nicht rausreden kann, das Ding hätte irgendwas falsch gemacht. Wir wollen einfach nur sicher gehen, dass tatsächlich alles so funktioniert, wie es soll. Wir haben hier auch schon Beleuchtung dabei. Wir gucken, ob die dir nachher hilft. Ich werde mit dem automatisierten Takeoff und Landing sowohl starten als auch landen. Und sonst mal ein bisschen gucken, wie er sich so schwebt. Wieder landen. Wir laden wieder neu auf und dann darf Felix mal ran. Yeah. Ich mache jetzt gerade nichts. Volle Punktzahl, perfekte Landung. Es ist soweit, der Tag der Abrechnung. Wir sind jetzt hier auf dem Platz und es wird Zeit, dass Felix das erste Mal selbstständig, ohne mich, Hubschrauber fliegt. Modell. Ja, Modell, ganz wichtig, ja. So, bitte, tu mal da. Du kannst, habe ich gesehen, hier vorne das noch verriegeln. Ja. Man kann da nicht rausfallen. Zack, sollte man wahrscheinlich auch. Ne? NF. Was von Sandy? Zieh die an. So, jetzt mal Klappe zu. So, jetzt einmal. Piep. Oder irgendwie so. Aha. Nummer So. 5 lebt. Heli ist ready. Stellen wir ihn mal schön. Bye bye, kleiner Heli. So. Links war Gas, rechts war Steuern. Das und so, hier ne? ist hoch runter. Das ist Nase, das ist vorwärts, rückwärts, rechts, links. Rechter Daumen macht die Richtung. Hier, Landing. Und was ist dein Fazit? Ja, läuft. Ist der jetzt schon leer? Ja, ich würde gerne noch ein paar dass du ein paar Schwebedinger wenigstens aufnimmst, bevor der Akku komplett leer ist. Was für Schwebedinger? Videoaufnahmen fürs Video. Nein.
Felix kriegt nicht genug. Ich will den Akku noch leer fliegen. Ah ja, Oh. jetzt ist der Akku leer. Dann komm mal zurück. Dreh das Heck mal zu dir, dann steuerst du ihn tatsächlich auch so. Naja, gut. Hat er von selbst gemacht. Ja. Also ich hab noch nicht mal was. Ich hatte dreifachen Zoom auf dein Gesicht. Aha. Also der ist jetzt von selbst runter? Ja, im Endeffekt ist er jetzt so im letzten Moment, hat er gesagt, nö, jetzt ist Schluss. Helikopter. So. Dann machen wir das Maul auf. Dann machen wir den aus. Plupp. Dann machen wir den auf. Dann holen wir den raus. Und dann ist Feierabend. Zack. Und Funke aus. Und der Funke aus. Das war Felix Hands-on-Test. So, was ist dein Fazit als blutiger Anfänger? Ja, ist fast wie Drohne fliegen, nur mit mehr. Zu tief, doch nicht zu tief. Hattest du irgendwann das Gefühl, du könntest abstürzen? Nicht wirklich. Würdest du denen sagen, ist anfängertauglich? Ich meine, du bist ja ein Anfänger. Ich als absoluter Anfänger würde sagen, ja klar. Hat auch Spaß gemacht, also. Ja. Cool, das Teil. Witzig. Also, Daumen hoch. die CH190 von Resident Flash hat von Felix also erstmal einen Daumen hoch bekommen. Ich möchte nun aber auch noch mal kurz mein eigenes Fazit ziehen. Kurz gesagt, für einen anständigen Preis bekommt ihr ein wirklich ausgereiftes Komplettset. Im Lieferumfang ist nämlich alles dabei, was ihr als unerfahrener Helipilot braucht. Der Sender ist minimalistisch gehalten, hat neben dem Selbststart- und Selbstlandungsknopf lediglich noch einen Notaus und einen Schieber, mit welchem ihr in 3 Schritten die Ausschläge einstellen könnt. Es gibt kein Display, der Sender braucht aber auch keins, denn per Pieptönen und Blinken kommuniziert er auch so mit euch, zum Beispiel, wenn der Akku zur Neige geht. Inzwischen habe ich auch erfahren, dass man den Sender sowohl als Mode 2 als auch als Mode 1 Pilot nutzen kann. Die Umstellung erfolgt sogar ohne Aufschrauben. Der Akku befindet sich in einem sicheren Case, sodass er auch kleine Stürze oder unsanftes Handling verkraften sollte. In unseren Tests sind wir immer zwischen 12 bis 15 Minuten geflogen. Bemerkenswert ist wirklich die Tatsache, dass der Heli tatsächlich von ganz alleine abhebt und schwebt, also auch sicher landen kann. Es ist durch die integrierte Stabilisierung eigentlich wirklich unmöglich, ihn durch Wegkippen zu crashen. Der optische Sensor scheint für mich eher zur Höhenkontrolle zu dienen, als den Heli wirklich auf einem Punkt zu halten. Ehrlich gesagt funktionierte das alleine Schweben unterschiedlich gut. Manchmal stand er wie festgenagelt minutenlang auf der Stelle, manchmal fing er an, etwas zu eiern oder er bewegte sich nach und nach langsam vom Startpunkt weg. Das Fenestron-Heck funktionierte aber zu jedem Zeitpunkt wunderbar und macht auch wirklich was her. Für mich nach wie vor bemerkenswert ist die Tatsache, dass man hier einen kleinen vorbildgetreuen Heli bekommt, der einen echten, linksdrehenden 5-Blattkopf besitzt, sowie ein echtes Brushless Fenestron-Heck. Der Heli besitzt für mehr Vorbildgetreue außerdem noch eine LED-Beleuchtung, welche auch diverse Anzeigefunktionen wie Koppeln, Verbunden, Akku leer erfüllt. Zusätzlich gibt es noch kleine Details wie Nieten, Scheibenwischer, Griffe und Beschriftungen. Durch die Lösung, den Akku von vorne einzuschieben, hat man keine Kabel, die irgendwo rausbaumeln, und der Heli besitzt somit ein schönes und rundes Flugbild. Mir gefällt auch die Idee, dass man nicht gezwungen ist, viele Akkus zu kaufen, die man dann wieder nur an der Steckdose laden kann, sondern auch die Tatsache, dass man wegen des USB-C-Anschlusses auch per Powerbank oder im Auto unterwegs laden kann. Ich glaube, unser kleines Experiment hat gut gezeigt, dass das Versprechen anfängertauglich doch deutlich erfüllt wurde. Felix hatte sehr viel Spaß und er wollte mir den Heli gar nicht mehr für weitere Aufnahmen zurückgeben. Ich glaube, wir haben jetzt tatsächlich etwas gefunden, was ich auch mal für ihn mit aufs Flugfeld nehmen kann. Durch die Tatsache, dass man die Stabilisierung nicht abschalten oder einstellen kann, sind meines Erachtens nach fortgeschrittene Piloten als Zielgruppe eher ausgeschlossen. Da lohnt sich dann doch eher ein Heli wie die Apache, die ich erst vor ein paar Monaten reviewt habe. Was meint ihr? Wäre dieser Heli etwas für euch? Oder kennt ihr jemanden aus dem Freundes- oder Familienkreis, der keinen Plan vom RC-Heli fliegen hat, aber so ein Heli eventuell das Richtige wäre? Schreibt mir gerne euer Feedback in die Kommentare. Wenn ihr keine weiteren Tests, Aufbauvideos und Lernvideos verpassen wollt, dann abonniert doch gerne meinen Kanal. In diesem Sinn bedanke ich mich nochmals bei Resident Flash, welche mir den Heli zur Verfügung gestellt haben, und wünsche euch ein ganz tolles Wochenende. Ich freue mich, euch in meinem nächsten Video wiederzusehen.